Ab dem 1. Januar 2017 ist dieses zu mietende Vierzimmer-Einfamilienhaus bezugsfrei. Das gut gepflegte Einfamilienhaus befindet sich in Münster. Das im Jahr 1965 erbaute Haus wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 650 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von 150 Quadratmetern. Die Gesamtmiete der Immobilie beläuft sich auf 1.500 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.